Creepy Hallo Golem, ich brauch noch ein paar So, das war's Zack, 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 in der rasenden Geschwindigkeit hier Oh, sind wir schon voll? Oh, wir haben so viel Kram einstecken Schlecht So, zack Oh, das geht sogar mal diesmal genau auf hier, schaut das euch an, Leute So, die anderen nehmen wir auch auf Und jetzt geht's hundertprozentig wieder nicht genau auf Nö, warum auch Hast du noch Steine? Ich hab noch Steine Was? Ich hab noch Steine, hast du dir die überhaupt verdient? Ja 57 Da rutschen sie an dir vorbei, ne? Ja, ich hab's gesehen So, zack, zack Zack, zack Ja, so will mir das gefallen hier, meine lieben Freunde Nee, mit dich Was passiert, was passiert, wenn wir die wegmachen? Nämlich nix, das habe ich mir nämlich gebraucht Doch, es passiert doch was Nur da passiert nix Dann machen wir das hier nochmal weg So, wunderbare Sache So, und jetzt nehmen wir uns hier mal die Schere Wir haben nämlich da hinten was gesehen Ihr erinnert euch? Was hast du denn da gesehen? Schafis Oh Glitzer, kleine Schafis Die ändern ja eigentlich nicht ihren Ort So wie ich sage, die bleiben nämlich immer Stur und bleiben stehen Dankeschön Dankeschön Wieviel haben wir denn? Zwei und zwei Wolle Da fehlt noch zwei Wolle Aber zum Glück sind hier noch Schafis Dankeschön Schafis Und nochmal Dankeschön Schafis Zack, zack, zack Krass ey, was für ein Tor du da bastelst ey Ja, das muss ein Megator sein Ja Das Tor der Tore Der Tore Der Tore Der Tore Der Tore Der Tore, ja Der Tore So Wir haben zwei Betten Und irgendwie die Taschen voll mit Krempel Wir müssen bald mal entkrempeln So, hier oben kommt nichts anderes hin als ein Schlafgemach Und zwar da Oh, das geht gar nicht, glaube ich Ist da noch was? Ja, das ist genauso wie Beim letztigen Da kann man so nicht schlafen Na gut, dann machen wir das So We can only sleep at night Zack, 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 zack Oh, das war falsch tabby angekggedrängt Wo kramen wir die ein bisschen hin? Essen So, die hauen wir auch mal rein Spitzhacke, Seeds, Rosen Wolle Den mach ich auch da rein Ich hab ne Truhe gebastelt Ne, das sind meine Pfeile Die möchte ich behalten Gib mir meine Pfeile So, kann rein, kann rein Kommst nach oben Essen behalten wir, Schnee behalten wir auch erst mal vorerst Die behalten wir Die kann rein, wir brauchen nur acht Zack, zack, zack Hier die Torches, und schon dann wieder aufgeräumt So, es wäre natürlich jetzt auch sehr schön, wenn das hier wieder schön wäre Ne? Wird wieder schön Wie denn? Klaust du dir Wasser und schüttest du das da rein? Ja Und dann wächst das wieder zu, bist du sicher? Warum auch immer das Wasser jetzt wieder weg ist Weil es einfach keinen Bock auf dich hatte Ist doch ganz klar, oder? Ich dachte, das war dir klar Diese Ecke da oben gefällt mir überhaupt nicht Weg damit Ah, jetzt haben wir die Steinschaufeln weggelassen Wir haben alle weggenommen Ah, ja Da ist weg die Ecke Nicht ganz Dann müssen wir noch ein bisschen klettern Alter, komm ich nicht hoch Gib mir Erde Zack Ich hab noch Erde Ja, ich hab auch noch Erde Aua Aua Ich hab mir die Füße gebrochen Und die Beine Und eigentlich alles So, jetzt brauchen wir das gerade mal ab Ach du, jetzt brauchen wir die Beine Kann voll Schlitzschuhlauf laufen hier Wie schön das rutscht Oh, ich hab ne tolle Idee Bestimmt kennst du auch das Spiel Aber wir brauchen erst ein Stück Wolle Und eine Rose Eine Wolle und eine Rose Wolle, Rose, Wolle, Rose Wolle, Rose, Wolle, Rose Falls das so war, wie ich Ich's noch weiß Oder nicht weiß Werden wir dann sehen So Und So Nein So Ö Ah, okay Rosenrot Jawohl Eine rosenrote Wolle haben wir bekommen Schau mal, Blasey Boy Guck, da ist ein roter Punkt Und Das musst du jetzt natürlich mit hässlicher Erde zumachen, weißt du Ja, das Wasser fuckt mich ab Ja, warum machst du denn nicht ganz, das Wasser Ja, das geht nicht mehr ganz Hier, da Guck, schau Komm her Da ist ein Creeper Da, guck mal Da Stimmt Da versteckt schon einer unter der Treppe Was soll das sein? Das hier Kennst du nicht das Spiel? Curling Curling Ist das Coole Sache, hä? Ich glaube Curling heißt das, ja Ich glaube Und Ah, zu weit Ja, guck, das Wasser ist hier verpackt Ich selber schuld Alter Du musst hier noch ein paar Löcher stopfen, gell? Aber vorher ist, meine lieben Freunde Machen wir erstmal eine Aufnahmepause Dann sehen wir uns gleich wieder Jawohl Wir machen jetzt erstmal eine Aufnahmepause Dann sehen wir uns gleich wieder Kommentieren, bewerten, nicht vergessen Bis zum nächsten Mal Bis dann, läuft Leute Ciao, ciao So, hallo und herzlich willkommen zurück Zu einer neuen Aufnahmesession mit Blaze Coole So, ich habe mich hier oben auf diesen Riesenberg begeben Um das mal alles von oben zu sehen Da unten seht ihr Blaze Sag hallo Blaze Hallo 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 So, ist das nicht eine schöne Aussicht? Wir sind direkt unter den Wolken So hoch ist der Berg So, und hier seht ihr Unsere Winterseite Und jetzt können wir auf die andere Seite des Berges gehen Die Grenze wohl bemerkt Und ihr seht hier Unsere Sommerseite Ist das nicht schön? Ist das nicht schön, meine Damen und Herren? Sommer, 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 Sommer So, und wenn ihr jetzt auf die rechte Seite guckt Seht ihr Unsere Waldseite Und wenn ihr auf die linke Seite guckt Da haben wir noch gar nicht geschaut Hier oben ist ein Huhn Hallo, Huhn Dann schauen wir mal, was da ist Auf der rechten Seite Äh, auf der linken Seite Zack Okay Aber im Berg So, meine lieben Leute Und wir springen Oh, das war falsch Hey Blutsch Muss auf der Winterseite runterspringen Das ist viel besser Ja Ja Natürlich So, und hier ist wieder mal extrem viel Clay Das merken wir uns aber nur mal die Stelle Und ich wette hier an dieser Winterseite So schön wie sie auch ist Kann sie auch Gefahren Birken Sie hat bestimmt böse Dungeons Was meinst du, Blaze? Was hast du gesagt? Das sind bestimmt böse Dungeons Auch hier, auf der Winterseite Du stehst da immer noch so schön und guckst nach oben Ja, ich warte auf dich, bis ich dich wieder sehe Aber irgendwie sehe ich dich nicht Ich bin vor dir Ich bin gerade am überlegen, was wir da noch machen können So, seht ihr dieses Tor? Ist es nicht schön? Ein Tor Okay Das Tor genug bewundert Ich will einen Huhn hier in der Hütte haben So, wir haben einen Babyhuhn in der Hütte Juhu Hallo Babyhuhn Was hast du das doch reingekriegt? Mit einem Ei oder was? Mit zwei Eiern So, das kann rein Zwei Eiern Du hast Eier gesagt Ja Du hast Eier gesagt Eier sind fach So, und ich laufe jetzt mal geradeaus Blaze baut da wahrscheinlich schon ein bisschen rum Und ich schaue mal, ob wir sowas wie eine Spalte Eine Ortschaft Oder sonstiges lustiges sehen Was denn? Spalte Spalte hat Spalte gesagt? Ritz Ritze Ja, Ritze ist gut Ritze ist gut So, wir rennen hier ein bisschen entlang Nur noch mit einer Melonscheibe Haben wir nicht ein schönes Land hier Ich höre so schön frei Reine Natur Mir ist gerade irgendwie eine Hummel ins Auge geflogen oder so Wo, bitteschön? In echt? Keine Ahnung, es tut voll weh gerade Scheiße Stirb Stirb Mööö, schafe Mööö. So, und nach dieser Schneelandschaft sieht es so aus, als würde es nur noch der große weite Ozean geben. Weißt du, was mir gerade auffällt, Herr von und zu Blaze? Ja. Wir haben noch keinen Enderman getroffen. Enderman. Enderman. Ja, ich will ein Eye of Ender haben. Ja. Weil wir möchten ja auch irgendwann ins Ende So, wir laufen Da sind wieder diese scheiß Ratten Ja, stimmt So, zack, zack, zack Immer geradeaus So, ich glaube, wir können hier noch sehr weit geradeaus laufen Hier kommt immer nur Schnee und Schnee und Schnee Und immer noch Schnee und Schnee und Schnee Und Schnee Ach, hab ich übrigens schon Schnee erwähnt Alles voll Schnee Ja Und hier ist eine Ritze Immer geradeaus Ist, er hat Ritze gesagt, verdammt Ja Aber was für eine Ritze, Alter Boah Richtig schön, auch nass und so Ja, da ist tatsächlich Wasser drin Das ist eine richtig feuchte Ritze Okay Was beiseite Aber nichts anderes, die ist nicht grad tief Ich hatte jetzt eigentlich erhofft, irgendwie sowas wie ein Dorf zu entdecken, was wir blindern können Ja Plündern Aber irgendwie ist hier nur Schnee Schnee, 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 Schnee Schnee, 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 Schnee Wir rennen wieder zurück Hier ist nur Schnee in der Richtung Und so weit möchte ich auch noch nicht rennen Vielleicht verlaufe ich mich und ich finde euch nie wieder Du hast dich schon verlaufen Du findest nie wieder zurück Oh mein Gott Wir werden alle sterben, meine lieben Freunde Wir werden alle sterben So, wir haben Recht früh am Morgen, wie ihr seht Die Sonne steht ganz oben Aber momentan Spielen wir wirklich Um 10 Uhr Nach Berlin Zeit Wir stammen zwar nicht aus Berlin Aber wir haben die Berlin Zeit Oder die Pariser Zeit Oder die Pariser Zeit Je nachdem, was man für ein Handy hat 10 Uhr haben wir Ich muss gleich Ja, wir haben schon 10 Die Zeit vergeht Oh Gott, meine lieben Freunde Wenn ich das hier alles rendere Wenn ich nie wieder fertig bin Ich glaube, du findest nie wieder zurück Ich finde nie wieder zurück Ist das nicht alle schöne Musik, meine lieben Freunde Es wird gerade dunkel Ja, ich komme auch so schnell wie es geht zurück Aber ich habe leider kein Essen Und ich habe sehr viel Hunger Und ich kann darum nicht mal rennen Vielleicht hast du ja recht Und ich werde sterben Ich habe immer recht Und ich sehe den Berg auch nicht Ja, bestimmt läufst du irgendwie Die falsche Seite oder so Nö, ich glaube schon richtig Hier gibt es auch keine Schweine irgendwie Oder keine Rinde oder sonstiges So Es verbleiben uns noch Oh mein Gott Ich bin in ein Loch gefallen In ein tiefes, dunkles Loch Auch feucht Nein, diesmal nicht So, jetzt Meine trocken Gleichschreibung Wir haben noch ein Dreiviertel Essen Ein Dreiviertel Ein Dreiviertel Ja, siehst du ja Ob das angekaut ist Das Stück Essen Jetzt haben wir noch ein Jetzt haben wir noch ein Essen Aber ich sehe dich da hinten Ja, ich sehe dich auch jetzt I can see you Hast du was zu essen dabei? Nein Ich kann dir einen Eimer geben Ich kann dir Dreck geben Oh, ja, Dreck gerne Ich habe auch Dreck dabei Oh, da ist auch gerade ein Zombie hinter mir Oh, komm, den killen wir Komm her, Zombie Oh, der hat uns doch nicht mal was gegeben Blöder Zombie Zack, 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 zack Wir springen um die Wette So, wir haben das jetzt gerade noch mit einem Schwert kurz und klein Das ist mir doch Aua Jetzt war ja Hunger, ich, gell Blä, ich hole mir doch was zu essen Aua Ich bin hinter dir Ja, du kannst rennen Du kannst rennen